So, ciao zusammen, meine lieben Füchse, zu einem neuen Part Lara. Und ich will nicht zu viel reden, wir gehen gleich weiter, wir müssen gehen, das zweite Katapult suchen und noch dort zerstören und dann gehen wir grad direkt irgendwie in die Kammer von der Seele und weiss nicht, wir gehen gleich schauen. Action. Okay, da sind wir, hä? Genau, da unten sind wir gewesen. Jetzt müssen wir dort rüber zu dem Katapult dort oben. Irgendwie müssen wir dort rüber kommen. Bogen vornehmen. Es. Ah, das ist das Tor, wo wir von der anderen Seite nicht sind durchgekommen. Gut. Mein Badge bin durch. Oh, das wollte ich den noch grad nehmen. Wobei, okay, dann den nachher. Hat das nichts genützt? Ah, einer. Das nützt nichts, hä? Okay. Also. Oh, Pickel. Freue mich, ich habe schon das Zeitchen jetzt nicht mehr aufgenommen. Cool, wenn mich wundern, wie es weitergeht. Was ist das für ein Teil? Ah, den muss ich doch ziehen da. Ja. Ah, kann ich jetzt da dran hauen? Genau. Genau. Richtig. Hui. Oh, das war gerade ein bisschen zu hoch gewesen, hey. Irgendwie. Aber ich mache das geht so, oder? Jawohl. Es halber Lara. Oh. Ah, ich bin schon da oben. Kein Gegner rum. Sieht nicht danach aus. Sieht nicht danach aus. He? Jetzt wollte ich gerade schauen, ob ich vielleicht noch irgendwo Glocken sehe, aber... Ja, es sieht nicht danach aus. Okay, X. So, wo ist das Tor? Dort. Aha. Oh. Da ist Oh. ein Hindernis. Das muss ich aus dem Weg schaffen. Oh, ein Hindernis. Ja, natürlich von der anderen Seite. Hä? Das kann ich nicht von hier aus sehen, weiss, wie ich muss. Komm. Ich muss jetzt zuerst dort rüber und dann das Hindernis. Ah, gut. Kann ich doch das hier ziehen mit dem, oder? So, mein Pad. Ehrlich, du nicht blöd. Ich wollte eigentlich nur dran ziehen. Nicht anmachen. Aha. Aber wenn ich jetzt den drehe, dann zieht es ihn sicher fort. He? Ja, genau. Hat geklappt. Jetzt kümmere ich mich um das Tor. Super. Ein bisschen höher, hä? Yes. Ups. Hey, hey, hey. Yes, Fast Gott. durch. Nur noch ein Schuss. Oh, da. Jetzt muss ich noch dort rüber. Jetzt muss ich noch dort rüber. Oh. Ah, das lasse ich noch, falls noch einer auftaucht plötzlich. Falls noch einer auftaucht. Jetzt muss ich den noch ziehen, hä? Jetzt Heiligsterne. So. Ich muss schauen, was mit dem Pad los ist da. Irgendwie. Der Knopf bleibt ein bisschen hängen. Uah. Wieso? Ah, das nehmen wir noch. Das V. Oh, das ist alles vereischt, schau. Da kann ich gar nicht hoch. Hier. Wenn alles eingefroren ist, kann ich nicht zielen. Ja, das habe ich gewusst. Das habe ich vermutet gehabt, hä? Ja. Maßvoll. Ah, Brandpfeil. Ah. Das nützt nichts, auch. Das nützt auch nichts. Muss ich denn da? Ah, mit dem dort, hä? Irgendwie. Schätze ich mal. Und jetzt? Ah, ist auch ein kleines Rätsel, hä? Ja, jetzt muss ich schauen. Ich habe im Moment noch grad keinen Plan. Im Moment habe ich noch grad keinen... Ah, kann ich den anzünden übrigens? Den kann ich nicht anzünden. Die Mongolen-Armeen Ist noch müssen Kiste? vom Eis begraben worden sein, bevor sie die Hauptstadt angreifen konnten. Ah, da. Wie mache ich jetzt das da? Das ist die Frage. Das ist die Frage. Irgendwie muss ich wirklich mit dem... Mit dem Dings dort, das ist splittern, aber nützt doch das, wenn ich da ziehe. Ah, kann ich da jetzt suchen? Nicht, hä? Das ist zu hoch. Aber jetzt könnte ich vielleicht über den Balken dort drüber. Mal schauen. Ich muss probieren. Vielleicht habe ich dann eine Idee plötzlich. Ah, so doch, oder? Ah. Ah! Schau, guckst du? Jetzt muss ich den da anmachen. Das sollte Ja. den Arm ausbalancieren. Genau. Jetzt kannst du da dran stüpfen. Ah nein, jetzt, wenn er natürlich anziehen. Genau. Die Belagerung Kiteschs muss Monate gedauert haben. Noch nicht ganz. He? Das ist zu wenig schwer, schau. Hä? Ah, ich muss den mit Wasser füllen. Tralala. Cool. Ah, noch einmal mehr ziehen. Komm. Yes. Also und jetzt. Ah, jetzt. Da ist ein bisschen viel Wasser drin, deucht mir. Das längt auch nicht. Ja, mal probieren. Nein, ui, ui, ui. Aber es sieht so aus, wie es nicht längt. Ja, da noch zu viel Wasser drin ist, sieht das aus. Ja, da ist zu viel Wasser drin. Oh, da. Ach, jetzt das. Und die eine ist auftun und wieder zutun. Beim Wasser rauslassen. Ah, jetzt könnte es länger, hä? Ah. Yes. Sauber. Ja, geschafft. Cool. Ui. Ah, jetzt. Noch einmal mit dem Katapult. Oh. Bogenschützen. Ich muss sie ausschalten. Ich muss dieses Ding nur ausrichten. Also komm. Ui. Ich muss ein bisschen drüber ziehen. Ja. Sie. Ah, dort. Ah, da unten. Hure gut gemacht. Und das sind alle dort. Jetzt noch. So. Burn, baby, burn. Ah, jetzt kann ich noch das Signalfeuer entfachen. Komm, das mache ich noch. Ah, cool. Da hat's noch eins. Da hat's noch eins. Hure cool gemacht. Fakt. Ja, da hat's noch eins. Oh. Da mag ich mit dieser Dings mag ich nicht her. Ich muss mit der anderen. Dann muss ich tatsächlich noch einmal zurück zum anderen Katapult, hä? Wenn ich das mache. Ich glaube, es sieht gerade danach aus. Ja, das sieht danach aus. Wenn ich das machen will, muss ich nochmal zum anderen Katapult zurück. Aber ich glaube, das machen wir, Leute. Machen wir. Oh, Brücke. Entfernen Sie die Brücke. Okay. Der Weg ist frei. Jetzt muss ich nur wissen, wo das andere Katapult war. Dort hinten, glaube ich, oder? Oder wie? Oder da auf der anderen Seite war es. Ja, ich muss schauen. Ich muss schauen, Leute. Ist da? Einfach hier da rüber. So, da drumherum. Schaue ich gerade auf die Zeit. Ja, 25 Minuten, wir können noch ein bisschen. Das nehmen wir alles noch mit. Alles voll. Gut. Da, komm. Uiuiuiui. Jetzt soll wieder Haken schiessen, hä? Irgendwie. Oh. Nein, mit der anderen Taste. Die falsche Taste gedrückt. Müs, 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 müs. Also nochmal. Ja, so ist besser, hä? Ah. Da ist noch einer. Oh! Oh, nicht doch okay. Ich bin doch ein Patch. Zwei. Gut. Ah, da unten. Autsch. Oh, Action. Okay. Also da ging es jetzt weiter, aber ich werde jetzt wirklich noch. Jetzt schaue ich gerade auf die Uhr, Leute, und sehe, wir haben 29 Minuten. Moment schnell. Mache ein kurzes Schnittli und wir sehen uns gleich im nächsten Part. Dann gehen wir da weiter. Wir wollen noch die Burn Baby Burn, wie wir fertig machen. Ich muss dann noch zum anderen Geschütz über. Und dann schauen wir noch, dass wir das machen können. Freut mich, seid ihr mit dabei. Bis zum anderen. Ciao zusammen.